Surprise! Oder so. Oder so. Ja, also, er wohnt nicht bei mir, er hat eine eigene Wohnung. Wir sind sicher nicht auf Hochdeutsch. Wir tun nie Nein. auf Hochdeutsch. Erstens, es ist ein 1. April jetzt. Die kennen doch den 1. April, machen wir jetzt ha ha ha. Was haben wir darüber gelacht? Und das Video gedreht haben. Nein. Wir werden es nicht auf Hochdeutsch machen, wir werden unseren Namen nicht umbenennen, wir Sicher werden nicht. Qualitative, nicht effiziente Videos machen. Was haben wir noch gesagt? Was haben wir noch gesagt? Und keine Werbung, wir werden. Wir haben nicht irgendjemanden wollen beleidigen mit diesem Video, wir haben einfach so ein bisschen wollen, ja, einfach ein bisschen wollen, Uns hochnehmen, Ja, ein uns lustiges Video selber machen, wenn du hochnehmen. keinen Plan hast. Und einfach, April. Ja. Und Shit. Werbung werden wir auch nicht schalten, wir müssen einfach wirklich Angst haben. Ich sehe schon Kommentare von mir. Wirklich, Ja, ist nicht so. oh Mann. Es tut uns leid, aber wir müssen den Spass erlauben mit euch. Genau. Ich finde, es ist ein mega guter Es ist doch Witz. Lustig! Wow. Ja, ein bisschen raus, hä? Geh spielen. Das ist ein Pizzaofen.